Moin und herzlich willkommen bei Stefan Goldenstein Wildlife. Ich bin heute mal an einem See unterwegs, und zwar dem größten See in ganz Ostfriesland, dem Großen Meer. Mit der Kamera war ich hier noch nie unterwegs, deswegen versuche ich das heute einfach mal und ich bin super gespannt, was wir für Arten hier entdecken können. Ich weiß, dass es hier zum Beispiel ein Seeadlerpaar gibt, und wenn ich das auch nur annähernd vor die Kamera bekomme, dann wäre ich einfach nur glücklich. Anschließend würde ich mich mal hier in der Gegend umsehen und mal so ein bisschen die Ländereien abfahren, denn da wartet auch immer noch die ein oder andere Überraschung. Wenn ihr mögt, könnt ihr natürlich jetzt schon gerne einen Like da lassen, würde mich auf jeden Fall sehr freuen. Und dann würde ich sagen, viel Spaß beim Video. Ich befinde mich gerade am Badestrand vom Großen Meer und hier kann man eigentlich relativ schön parken, deswegen beginne ich jetzt hier meine Reise. Die Sonne ist gerade erst aufgegangen. Dementsprechend ist hier noch nicht so viel los. Ich hoffe, das bleibt auch die nächste halbe Stunde so, damit ich ein bisschen ungestört filmen kann. Was ihr vielleicht schon sehen könnt, es ist alles eingefroren hier. Obwohl wir heute mal wieder Plusgrade haben. Ich glaube plus 4 Grad haben wir es jetzt gerade. Aber das Eis ist halt immer noch da. Und da ganz hinten auf dem Eis, da sind Wasservögel. Und da gucke ich jetzt einfach mal, welche das sind. Dazu brauche ich aber mein Teleobjektiv. Eisfreie Stellen im Wasser sind ein wahrer Vogelmagnet. Neben den Stockenten hier auf den Bildern waren leider keine anderen Wasservögel hier anzutreffen. Wie aus dem Nichts tauchte plötzlich eine Bisamratte auf dem Eis auf. Das dachte ich zumindest, aber dieser Nager war um einiges größer. Es handelte sich um den allerersten Nutria, den ich auf Film festhalten konnte. Beide Arten sind in Deutschland nicht heimisch, sondern wurden eingeschleppt, um die Pelzindustrie zu fördern. Invasive Arten sind immer schlecht, aber ich habe mich trotzdem sehr gefreut über die Begegnung. Angrenzend zum Großen Meer befinden sich Wohn- und Ferienhäuser. Wenn ich hier nicht wohnen würde, würde ich bestimmt dort mal Ferien machen. So einen schönen Kanal hätte ich auch gerne vor der Haustür. Wir gehen jetzt mal diesen Schotterweg hier entlang und ich hoffe, dass ich gleich irgendwo vielleicht einen Singvogel entdecke. Ein Rotkehlchen wäre doch was Schönes oder eine Rohammer. Mal gucken. Tief im Schilf konnte ich Kohl- und Blaumeise entdecken. Allerdings sind die Aufnahmen eher bescheiden geworden. Bei der nächsten Vogelart hingegen hat alles super geklappt. Ein hübsches Rotkehlchen setzte sich gekonnt in Szene. Nahrung findet es hier am Großen Meer noch im Überfluss. Auch die Kälte scheint ihr nicht allzu viel auszumachen. Immerhin hat sie sich richtig dick aufgeplustert. Eine gute Minute saß das Rotkehlchen regungslos im Schilf. Wunderbar. Der Zaunkönig allerdings war etwas aufgeweckter. Er sang sogar ein bisschen für mich. Auch er tat mir den Gefallen und blieb an Ort und Stelle sitzen, sodass ich ein paar schöne Aufnahmen machen konnte. An einigen Stellen wurde das Schilf großflächig beseitigt, sodass man auf den offenen See gucken konnte. Da auf dem Eis habe ich jetzt gerade einen Greifen entdeckt, der wiederum einen Kadaver entdeckt hat und den gerade genüsslich verschlingt. Es ist ein Mäusebussard und den zeige ich euch jetzt mal. Es kommt immer wieder vor, dass Tiere im Eis verenden. Eine leichte Nahrungsquelle für Aas- und Fleischfresser. Der Kadaver hier scheint von einem Vogel zu sein. Der Mäusebussard ist kein reiner Aasfresser, aber wenn es so leichte Beute gibt, schlägt er natürlich zu. Der Knaller wäre jetzt noch, wenn da jetzt noch ein Seeadler angeflogen kommen würde und dem Mäusebussard die Beute streitig macht. Aber ich glaube, das ist ein bisschen zu viel Glück des Guten. Ende von Etappe 1. Wir sind bei so einem Aussichtsturm angekommen. Da können wir mal kurz eben hochlatschen.
Ist auf jeden Fall sehr schön aufgemacht. Hier haben wir ein paar Vogelarten, die hier so in der Gegend vorkommen. Wird Bläsgans nicht mit Ä geschrieben? Bin mir jetzt gerade nicht so sicher. Oh, Knäkente. Die sind ziemlich cool und kommen auch gar nicht mal so häufig vor. Ja, jetzt waren wir oben, jetzt gehen wir wieder runter, denn viel mehr gibt es jetzt hier nicht zu entdecken. Also gehen wir wieder zurück zum Auto und fahren den nächsten Spot am See an und schauen einfach mal da, was abgeht. In dem Kanal unmittelbar vor dem Beobachtungsturm war ein weiteres Eisloch zu finden. Hier konnte man natürlich wieder Stockenten antreffen, aber auch einige Blässhühner waren dabei. Besonders schön fand ich einen Hybriden zwischen Stockente und Hausente. Ein richtig schönes weißes Tier. Auf der anderen Seite des Kanals konnte ich noch kurz einen Silberreiher beobachten. Diese Art werden wir später noch einmal wieder treffen. Nun ging es aber erstmal zum nächsten Spot. Wir sind jetzt mittlerweile ein kleines Stückchen weiter gefahren und hier ist ein weiterer, ich sag mal, Wanderweg, den man so ein bisschen ans große Meer machen kann. Und wir sind jetzt auf dem Weg zu einem kleinen Aussichtsturm. Ich kann den von hier aus auch schon sehen. Allerdings ist der so ein bisschen in Bäumen versteckt, sag ich mal. Also vor ein paar Jahren war ich schon mal hier und ich meinte, dass man da nicht so gut gucken kann. Aber wir gehen trotzdem mal hin und schauen, denn vor dem Aussichtsturm ist quasi eine riesige Schilffläche und wer weiß, ob wir da vielleicht was entdecken. Jetzt hier auf den grünen Ländern um mich herum sehe ich jetzt noch nicht so viel. Der Kanal neben mir, der ist immer noch eingefroren, das heißt, dass auch keine Wasservögel gerade da sind. Aber da vorne fängt gleich eine Baumreihe an, links vom Weg, und da erhoffe ich mir vielleicht noch mal den einen oder anderen Singvogel und vielleicht noch mal irgendwas Cooles, wenn wir auf dem Aussichtsturm sind. Also wünscht mir Glück. Auf der Wiese hinter dem Kanal konnte ich einen weiteren Silberreiher entdecken. Ich war etwas spät dran mit der Kamera, denn kurz zuvor hatte er Nahrung erbeutet. Eine Maus. Besonders viele Tiere konnte ich in diesem Abschnitt nicht entdecken. Immerhin ließen sich 2 Nilgänse blicken. Diese eingeschleppte Vogelart brütet mittlerweile hier in der Gegend. Gleich nebenan befand sich eine einsame Graugans. Das ist schon ungewöhnlich, denn normalerweise sind Graugänse in Trupps unterwegs. Endlich war der Beobachtungsturm in Sicht. Ja, man muss leider sagen, dass der Ort hier nicht so gut gepflegt wird. Also man kann eigentlich überhaupt nicht aufs große Meer gucken. Man hat da so einen ganz kleinen Teil, den man sehen kann, und die komplette andere Hälfte, da sieht man leider gar nichts mehr durch. Und auch die Schilflandschaft hier, die ist schon komplett durchgewuchert mit Büschen und Birken, was eigentlich nicht so optimal ist, muss man sagen. Vor allen Dingen für einen Beobachter, der jetzt hier, ich sag mal, im Sommer drauf steht. Wie soll der was sehen, wenn überall Blätter an den Bäumen sind? Also es ist nicht so optimal. Und ich habe jetzt hier auch nicht wirklich was entdecken können. Ich habe gerade einen kleinen Trupp Stieglitze gesehen, die vorbeigeflogen sind. Ein Rotkehlchen war hier. Im Hintergrund, da ruft noch ein Zaunkönig. Aber ansonsten geht hier nicht viel.
Zumindest nicht auf der Seite. Wenn man jetzt dahin guckt, da haben wir noch einen Trupp Blässgänse, den habe ich gerade schon gefilmt. Ansonsten geht hier nichts ab und das Einzige, was geht, bin ich. Also auf zum nächsten Spot. Blässgänse sind nur Wintergäste bei uns. Durch den weißen Bereich über dem Schnabel und den schwarzen Strichelungen am Bauch kann man sie sehr gut von Graugänsen unterscheiden. Schon sind wir beim nächsten Spot angekommen. Ihr seht hier einen Kanal, das ist die Westerender Ehe. Und da ist schon der Beobachtungsturm und da gehen wir jetzt mal rauf. Kommt mal mit! Also Vögel habe ich jetzt hier übrigens so gut wie gar nicht gesehen. Also normalerweise sind hier immer saumäßig viele Gänse, aber nichts bislang. Aber wir gucken einfach mal, ob wir von hier oben vielleicht was erkennen können. Der Turm ist nämlich auch ein bisschen größer wie der letzte Turm, auf dem ich war. Also der Anblick hier oben, der ist auf jeden Fall richtig gut. Wir haben hier kaum Bäume, typisch ostfriesische Geest. Und man kann wirklich kilometerweit gucken. Das finde ich richtig geil, ne? Aber so mit dem bloßen Auge erkenne ich hier erstmal ja nichts. Und wenn wir jetzt auf die andere Seite gucken, dann sehen wir hier erstmal so einen richtig schönen Baum, der hier erstmal wieder ein Viertel der Sicht quasi blockiert. Und da ganz hinten, das ist das große Meer. Wir sind jetzt hier direkt auf der Südseite. Können wir natürlich auch mal hier kurz nach vorne hin latschen. Ich meine, ihr werdet es jetzt auch nicht besser sehen, aber das ist eine richtig schöne Landschaft hier. Der Turm ist auch eigentlich ganz cool, weil der auch so coole Schilder hier hat. So Kriegente, Brandgans, keine Name Ente. Hier auch wieder die Knäkente, Uferschnepfe. So, während ich jetzt hier runterkletter, kann ich euch mal erzählen, was wir als nächstes vorhaben. Wir fahren so ein bisschen die Wiesen hier ab und gucken einfach mal, ob wir hier was Spannendes finden. Das war jetzt gerade mal ziemlich cool. Ich bin hier so ganz langsam die Straße entlang gefahren und da habe ich ein paar Singvögel auf dem Feld gesehen. Habe ich mit der Kamera drauf gehalten, ein bisschen gefilmt und siehe da, meine ersten Bergpieper, die ich filmen konnte. Hier seht ihr meine allererste Aufnahme eines Bergpiepers. Leider war es auch die einzige Aufnahme, die ich machen konnte. Um den Vogel etwas besser zu zeigen, habe ich die Wiedergabegeschwindigkeit etwas verringert. Bergpieper brüten in den Mittelgebirgen von Süd- und Mitteleuropa. Im Winter kann man sie dann mit Glück hier an der Nordsee antreffen. Ich verfolge den Trupp jetzt noch mal ein bisschen, weil da vorne sind noch so ein paar einzelne und dann versuche ich noch mal ein paar bessere Aufnahmen zu machen. Neben dem Bergpieper konnte ich auch einen Wiesenpieper entdecken. Wiesenpieper kann man hier oben das ganze Jahr an der Küste beobachten. Auf unseren Wiesen ist er einer der häufigsten Brutvögel. Okay, das ist jetzt maximal blöde gelaufen. Als ich ausgestiegen bin, ist der ganze Trupp abgeflogen. Das waren 40 bis 50 Vögel. Waren bestimmt auch andere Pieper dazwischen, aber hauptsächlich Bergpieper. Und ja, dann flog dann tatsächlich auch noch eine Bekassine gerade auf. Also die hätte ich wahrscheinlich dann nochmal mitnehmen können. Oh, da hinten fliegt sie sogar. Schick. Mein Plan ist jetzt, ich bleibe einfach im Auto sitzen und filme aus dem Auto raus. Doof ist jetzt nur, dass die auf der anderen Straßenseite sind, also auf der Beifahrerseite. Naja, mal gucken. Wir kriegen das schon irgendwie hin. Auf den Feldern ringsherum konnte ich Dutzende Graureiher beobachten. Geil. Jetzt ist mir nochmal eine Aufnahme gelungen, die mir wahrscheinlich nicht gelungen wäre, wenn ich ausgestiegen wäre. Und zwar habe ich einen Graureiher gesehen, der da so auf der Lauer lag. Und ich dachte so, geil. Jetzt ein paar Sekunden Film, dann hat er gleich Beute. Das wird was. Ende vom Lied war, dass ich die Kamera wirklich 5 Minuten festgehalten habe. Immer auf den Graureiher gerichtet. Und dann hat er irgendwann zugeschlagen und er hat tatsächlich eine Wühlmaus erbeutet. Und die Aufnahmen, die zeige ich euch jetzt. Jetzt geht's los. Gleich schlägt er zu.
doch nicht. Aber ein neues Ziel ist schnell ausgemacht. Eine neue Beute ist gefunden. Jetzt wird das Ziel anvisiert. In dieser Position verharrte der Reiher für über 5 Minuten, bis er sich dann nach vorne fallen ließ. Zack! Die Wühlmaus hatte keine Chance. Wie bei allen Reihern wird die Beute im Ganzen verschlungen. Man kann sogar noch sehen, wie die Maus im Hals zappelt. Da ich mich die ganze Zeit ruhig verhalten hatte, betrat plötzlich ein Reh das Feld. Es fraß in aller Ruhe und ließ sich ungestört filmen. Somit gelangen mir, zumindest aus meiner Perspektive, sehr schöne Videoaufnahmen. Ich habe gerade noch einen schönen Trupp mit Wacholder-Drosseln und Staren gefunden und bevor ich eigentlich so richtig anfangen konnte zu filmen, kam direkt ein Sperber rübergeflogen und hat alle aufgescheucht. Man kann halt nicht immer Glück haben, aber so ein paar Aufnahmen sind mir trotzdem gelungen. Zeige ich euch jetzt natürlich. Stare und Drosseln kann man häufig gemeinsam bei der Futtersuche beobachten. Leider war diese Beobachtung nur von sehr kurzer Dauer, denn wie schon beschrieben, kam ein Sperber über das Gelände geflogen und alle Vögel sind abgehauen. Ich bin jetzt nochmal an die Stelle zurückgefahren, wo ich vorhin die Bergpieper getroffen habe, aber leider kann ich sie nicht mehr wiederfinden. Dementsprechend werden wir jetzt den allerletzten Spot anfahren für unsere Reise heute, und zwar die Westseite des Großen Meeres. Also bis gleich. Wir sind am Ende unserer Reise angekommen. Leider ist jetzt hier auf der Westseite nicht so viel los. Ich habe hier genau in die Blickrichtung da, habe ich würde sagen ungefähr 1.500 bis 2.000 Weißwanggänse. Da werde ich gleich vielleicht nochmal das eine oder andere Video machen und ansonsten ist hier nichts los. So sieht ein großer Trupp von ca. 1.500 Weißwanggänsen aus. Weißwanggänse oder auch Nonnengänse genannt, kommen im Winter massenhaft nach Ostfriesland. Hier ernähren sie sich hauptsächlich von Gräsern, welche sie auf unseren Wiesen in Massen finden. Im Frühjahr geht es für sie zurück in ihre nördlichen Brutgebiete. Wer ganz genau aufgepasst hat, der hat noch eine weitere Gänseart zwischen den Weißwanggänsen entdeckt. Ich blende euch den Clip nochmal ein. Viel Spaß beim Suchen! Ich muss gestehen, ich habe die Rothalsgans auch erst gesehen, als ich das Video bearbeitet habe. Sie ist mir vorher vollkommen entgangen. Alles in allem würde ich sagen, haben wir eine sehr schöne Folge zusammengekriegt eigentlich. Ich konnte relativ viele Vögel filmen, auch ein paar Säugetiere dabei, was mich sehr gefreut hat. Und ich bin im Großen und Ganzen wirklich sehr, sehr zufrieden. Falls ihr auch zufrieden seid, würde ich mich über ein Däumchen nach oben freuen, über ein paar Kommentare. Und wenn ihr den Kanal ganz gut findet, dann lasst doch gerne mal ein Abo da. Ansonsten sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss!